Erschöpft werf ich mich auf mein Lager nieder, zur Rast, die wohl nach langer Mühe tut, doch dann beginnt in meinem Haupte wieder die Wanderschaft, wenn auch der Körper ruht, wenn die Gedanken vom entfernten Ort zu dir in heißer Andacht pilgernd gehen, dann scheuchen sie vom Aug den Schlummer fort, es schaut ins Dunkel, wie auch Blinde sehen, und schlaflos stellt die Einbildung der Seele dein Bild den Blick beraubten Augen dar, das schwarze Nacht wie leuchtende Juwelen erhellt und jüngt, wenn alt ihr Antlitz war. So wird um dich von mir der Schlaf gemieden, am Tag dem Leib, der Seele nachts kein Frieden.